Die Heinzelmännchen. Iva zu Köln ist doch vor dem mit Heinzelmännchen so bequem. Denn war man faul, man legte sich hin auf die Bank und pflegte sich, da kamen bei Nacht, ehe man's gedacht, die Männlein und schwärmten und klappten und lärmten und rupften und zupften und hüpften und trabten und putzten und schabten, und ehe ein Faulpelz noch erwacht, war all sein Tagewerk bereits gemacht. Die Zimmerleute streckten sich hin auf die Spähen und reckten sich, indessen kam die Geisterschar und sah, was da zu zimmern war. Nahm Meißel und Beil und die Säg in Eil. Sie sägten und stachen und hieben und brachen, berappten und klappten, visierten wie Falken und setzten die Balken. Eh sich's der Zimmermann versah, klapp stand das ganze Haus schon fertig da. Beim Bäckermeister war nicht Not, die Heinzelmännchen backten Brot. Die faulen Burschen legten sich, die Heinzelmännchen regten sich und ächzten daher mit den Säcken schwer und kneteten tüchtig und wogen es richtig und hoben und schoben und fegten und backten und klopften und hackten. Die Burschen schnarchten noch im Chor, da rückte schon das Brot, das neue, vor. Beim Fleischer ging es just so zu. Gesell und Bursche lagen Ruh, indessen kamen die Männlein her und hackten das Schwein die Kreuz und quer, das ging so geschwind wie Mühl im Wind. Die klappten mit Beilen und schnitzten an Speilen, die spülten, die wühlten und mengten und mischten und stopften und wischten, tat der Gesell die Augen auf, wapp, hing die Wurst da schon im Ausverkauf. Beim Schenken war es so, es trank, der Küfer, bis er niedersank, am hohlen Fasse schlief er ein, die Männlein sorgten um den Wein und schwefelten fein alle Fässer ein und rollten und hoben mit Winden und Kloben und schwenkten und senkten und gossen und panschten und mengten und manschten, und eh der Küfer noch erwacht, war schon der Wein geschönt und fein gemacht. Einst hat ein Schneider große Pein, der Staatsrock sollte fertig sein, warf hin das Zeug und legte sich hin auf das Ohr und pflegte sich. Da schnüpften sie frisch in den Schneidertisch und schnitten und rückten und nähten und stickten und fassten und passten und strichen, guckten und hupften und ruckten. Und eh mein Schneiderlein erwacht, war Bürgermeisters Rock bereits gemacht. Neugierig war des Schneiders Weib und macht sich diesen Zeitvertreib, streut Erbsen hin die andere Nacht. Die Heinzelmännchen kommen sacht. Eins fährt nun aus und schlägt hin im Haus. Die gleiten von Stufen und plumpen in Kufen, die fallen mit Schallen, die lärmen und schreien und vermaledeien. Sie springt hinunter auf den Schall und mit Licht, husch, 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 verschwinden all. O weh! Nun sind sie alle fort, und keines ist mehr hier am Ort. Man kann nicht mehr wie sonsten ruhen, man muss nun alles selber tun. Ein jeder muss fein, selbst fleißig sein und kratzen und schaben und rennen und traben und schniegeln und biegeln und klopfen und hacken und kochen und backen. Ach, dass es noch wie damals wär! Doch kommt die schöne Zeit nicht wieder her.